Einen habe ich noch. Was dann? Ja. Mein Team war bereit. Was soll ich damit machen? Einfach reinschmeißen. Nein, lege. Schmeißen ist verboten. Oh Mann. So langweilig. Sonst ist es zu einfach. Ja. Musst du den Helm aufziehen. Ja, wenn der mit der Granate getroffen wird, muss die Granate wieder zurück oder kann man die weiternehmen? Kann man weiternehmen. Alle auf die Orange. Alle ist bereit. Das war so klar. Wir gehen da unten durch. Ich wollte es gerade sagen. Unten wird angeschaut und genau, das ist schon was. Fahren wir dann nach unten, von der Linke hier. Aber Finger, ja? Genau, wo ist er wieder offen? Scheiße. Oben ist das erste Banase. Ich glaube, ich hätte woanders sicher sein. Ah, Hit! Alter. Die sind gut verdorrt. Ja. Erster Stock, oder? Ich weiß nicht, ich hab's nicht gesehen. Stefan, erster oder zweiter? Überall wahrscheinlich. Ach Mann. Ich seh gar nichts. Wir laufen mal da rechts rüber zu dem Holz. Wir laufen mal da nach vorne. Okay, jetzt vielleicht nicht.
Pause. Das ist Keller. Ja. Okay. Jetzt wollen wir mal hier runter.